Das gibt Krieg im Chat. Das gibt jetzt Krieg im Chat. Wir machen Tierlist von den besten Schweizer Kantonen. Das alles ist natürlich nur aus Witz gemeint und keinesfalls ernst zu nehmen. So wie der Rülpser gerade. Ich tu mal Kantone ein bisschen ranken, welche, wo mir am sympathischsten bzw. am unsympathischsten sind. Let's go, Digga! Fribourg tun wir noch auslassen. Jura. Jura, Kanton Jura ist so ein bisschen, ja, nothing special. Bin ich selber auch noch nie groß gewesen. Würde ich sagen, Jura. Ja, komm, sorry, Jura. Ja, Jura ist wirklich, da löst nichts aus in meinem Herz. Sorry, Jura. C-Tier. Zürich, Chat, Zürich. Wie sieht das Zürich? Ist das Zürich überhaupt oder ist das Luzern? Ah, ja, moin, das ist Luzern! Ja, Luzern, okay. Luzern. Ey, ich muss sagen, das löst bei mir nicht so viel aus. Zürich ist diagonal. Ja, okay, hallo, ja. Ich wollte nur testen. Ich wollte nur testen, Chat. Ich wollte nur testen. Also, Luzern löst bei mir auch nicht viel aus, aber schon ein bisschen mehr als Jura und ist irgendwie touristisch und so. Ja, okay, aber Luzern vom Dialekt, da müsste schon fast C-Tier geben, weil das Luzerner Dialekt ist Horror. Aber machen wir mal, komm, geben wir B-Tier. B-Tier, Kanton Luzern. Neuburg, Neuchâtel, Creux-du-Van, sehr schön. Städtchen finde ich eigentlich auch noch schön. Aber jetzt auch nicht etwas Spezielles. Von dem her, von mir auch vom B-Tier. B-Tier, Digga. Tessin, Mashallah. Tessin, von mir, Tessin, S oder A-Tier, S oder A-Tier, weil Tessin ist einfach schön. Für im Sommer dort herzugehen, diesen Sommer bin ich mit der Vanessa da und es war sehr, sehr schön gewesen. S. Tessin, S-Tier ist mir gleich. Komm, gönnen wir S-Tier. S-Tier gönnen wir im Tessin. Aarau, Aargau. Ah, Digga, Aargau. Das löst bei mir 0,9 aus. Überhaupt NS, nothing special von mir. Ich komme aus Freiburg, von mir, ich fahre dort nur durch, lul. No front an jeder, der aus dem Kanton Aargau kommt. Ja moin. Welches ist Innerrhoden und welches ist Ausserrhoden? Welches ist Appenzell Innerrhoden, Ausserrhoden? Ausserrhoden ist das mit dem Buchstaben, okay. Da ich welches hat später das Frauenstimmrecht eingeführt? Schon nur, weil beide das Frauenstimmrecht so spät eingeführt haben. Wieso nicht? Ich bin noch nie gewesen, ich bin noch nie im Kanton Appenzell gewesen. Wegen dem Frauenstimmrecht und ich beide mal auf das C-Tier, weil das ist wirklich. Also, scheiß drauf, Digga. Das ist wirklich scheiße, dass das Frauenstimmrecht so spät ist gekommen bei euch. Oh nein, welches ist Basel-Land und welches ist Basel-Stadt? Das ist Basel-Stadt, oder? Basel-Land, da bin ich jetzt schon ein paar Mal beim Adi gewesen, verbinde es eigentlich nur gefühlt mit dem Adi, mit dem Roger Federer. Ist noch schön, ist nicht schlecht oder so. Ich würde sagen, hier, yalla. Basel-Stadt, ja, keine Ahnung. Das ist für mich auch nichts Spezielles, aber schon, ich kenne es schon ein bisschen mehr und sehe auch schon ein bisschen mehr, wenn ich hergehe, als das. Swiss Indoors dort, Tennisturnier, sympathisch. Hier, B-Tier, let's go. Bern! Oh. Bern? Bern ist eine schwere Sache. Bern ist wahrscheinlich für mich A- oder S-Tier. Ich tue es mal jetzt A-Tier. Den Dialekt finde ich schön, ich finde Thun schön, ich finde das Berner Oberland wunderschön, hat wunderschöne Orte, Regionen. Entweder S- oder A-Tier, aber ich tue mal A-Tier. Genf. Genf, ach Digga, das ist schon ein S, Digga. Also das ist wirklich nichts Spezielles. Genf, komm, scheiß drauf, D-Tier. C-Tier, Genf, okay, ich bin schon da gewesen, Genf und es ist gar nicht so scheiße. Genf, C-Tier. Viel zu teuer, alles viel zu teuer zu Genf. Glarus, Glarus. Glaris bin ich noch nie gewesen, bin ich noch nie gewesen, auch nie gewesen. Ist, glaube ich, noch sehr, sehr schön. Ja, der Sommer dort her wollen, aber scheiß Wetter gewesen, sind wir gerade weitergefahren, jetzt Graubünden. Ich gebe im Glarus leider auch nur so das C, weil ich es nicht groß kenne. Graubünden, Graubünden. Bündnerland ist, glaube ich, sehr, sehr schön. Aber ich überfange mal das da. Es ist auch. Nein, komm. Nein, aber das stimmt eigentlich auch nicht. Irgendwie müssen wir etwas da dazwischen haben. Weil, ja, komm, ich mache das. Graubünden ist sehr, sehr schön. Und bin ich jetzt auch schon ein paar Mal gewesen. Nein, bin ich eh nicht gewesen jetzt nur. Graubünden, sehr, sehr schön. Sympathisch. Ja, komm, okay. Wir machen Graubünden. Wir machen Graubünden auf das A-Tier. Sympathisch. Ist schön. Ist schön. Oh nee, welches ist Obwalden, welches ist Nidwalden, Chat? Ich weiß nicht, wie kann man so blöd sein? Obwalden ist das da hier, okay. Obwalden. Obwalden, Nidwalden, von mir auch gar nicht. Ich bin noch nie dort gewesen, wirklich. Ich habe es noch nie richtig erkunden. Von dem her, schade. Wahrscheinlich hat es viel mehr zu bieten, aber ich tue sie beide mal daher, wo ich die anderen Kantone her tue, die ich jetzt noch nicht so gut kenne. St. Gallen, St. Gallen, St. Gallen. Muss ich sagen, die Stadt St. Gallen und auch, wenn ich mit dem Zug zum Can gefahren bin auf St. Gallen, hat mir St. Gallen sehr, sehr gut gefallen und die Stadt hat mir auch gut gefallen. Von dem her tue ich St. Gallen, ja. Ja, irgendwie auf A oder auf B-Tier. A oder B-Tier, aber ich glaube, ich tendiere eher zum B-Tier anfangen. Ist das Uri? Nein. Das ist Schaffhausen. Das ist Schaffhausen, das ist Schaffhausen. Schaffhausen mit den Rheinfelden. Mit den Rheinfeld. Schön. Aber eigentlich auch nicht, auch NS, Digga. NS. Nichts Spezielles, Schaffhausen. Wirklich. Sorry. Schweiz, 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 Schweiz. Da habe ich schon ein paar Flecken gesehen. Schweiz ist noch recht schön. Komm, machen wir auf das B. Solothurn. Solothurn ist eigentlich zum Kanton Freiburg, aber bin ich auch keine Verbindung dazu. Auch nie gross tätig gewesen. Durchgangskanton C. Thurgau. Thurgau, da kann ich auch nichts dazu sagen, außer der perfekte Dialekt. Thurgau, ganz ehrlich, hier, scheiß drauf. Wallis, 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 Wallis. Muss auch hier. Sehr, sehr schöner Kanton. Sehr, sehr schön A-Tier. Sehr sympathisch. Wattland. Das Wattland, das kenne ich auch ein bisschen, aber nicht speziell. Ich muss auch sagen, Watt. Nee, Watt ist schön am See. Am See, dort unten ist es schön. Ich würde sagen, so B-Tier, B-Tier. Es ist nicht etwas, wo ich die ganze Zeit hergegangen oder so. Von dem her, ja. Uri, Uri kenne ich auch gar nicht gut. Zug. Ich bin einmal in meinem Leben zu Zug gewesen. Einmal in meinem Leben bin ich zu Zug gewesen. Zug hat mich nur enttäuscht. Zug hat mich nur enttäuscht. Ich bin dort mit meinem Van da durchgefahren. Ich habe nie einen Parkplatz gefunden. Der unterirdische Parkplatz ist um ein Haar, ein kleiner Zentimeter ist es genug hoch gewesen, dass ich nicht den ganzen Dach weggekratzt habe. Also wirklich, und es hat nach nichts Speziellem ausgesehen. Zug, D-Tier. Scheiß auf Zug. Huch. Zürich, also jetzt kommen wir zu einem harten Brocken, und zwar Zürich. Schwierige Sache, schwierige Sache. Nein, es ist nicht. Ich muss ehrlich sagen, eigentlich für den Witz könnte ich Zürich auf D-Tier tun. Auf ein D-Tier könnte es tun, eigentlich Zürich, vom Gefühl her. Aber es ist nicht alles so scheiße in Zürich. Zürich ist gar nicht so schlecht, muss ich sagen. Von dem her muss ich Zürich wahrscheinlich nicht auf ein A-Tier, auf ein B-Tier tun. Und ganz klare Situation. Eine 100% ganz klare Situation. Freiburg ist natürlich auf dem S-Tier. Freiburg, Goat-Kanton. Ne, was hätte er gedacht, dass ich mir irgendeinen Kanton nicht auf ein S-Tier tue? Ne, aber ja, also jetzt würde ich so sagen, im Kanton Bern gibt es schon auch schöne Spots. Also Kanton Bern ist ganz knapp nicht auf dem S-Tier von mir. Von dem her, das ist mal so meine provisorische Tierlist. Ich lade auch noch gerne andere YouTuber und andere Streamer dazu ein, die Tierlist mal zu machen und dazu ein Video abzuladen. Das würde mich sehr, sehr interessieren. Vor allem von dir, Adi und Elia, von euch zwei würde mich sehr interessieren. Kuss, Kuss, Kuss. Danke, habt ihr noch das Video eingezogen. Hoffentlich ist niemand angerufen von euch. Und ich würde sagen, Peace.